when the clouds are low and nothing seems to be right. Feeling blue, but glad to know that there's a place to go. There's a place where love is strong, where you know that you can leave your woes behind. There's a place where you belong, 'cause nobody knows you better than at home. Und wie geht das jetzt weiter mit Siri? Wenn ich das wüsste. Nur, das sind im Moment meine kleineren Sorgen. Die größeren sind, dass ich weiß, wie bedroht meine Freunde sind, wenn sie jetzt nach diesem Umsturz nach Afrika zurückgeflogen sind. Es ist schlimm, so etwas zu sagen, Berthold. Aber die Kleine ist in dem Moment eine Waise, in dem meine Freunde ihr Land betreten. Ja, aber in dem Fall hätten Sie doch sicher Asyl bekommen hier in der Bundesrepublik. Ja. Nur, nach allem, was Sie mir geschrieben haben, meine ich, dass Sie einen spektakulären Märtyrertod einem Exillieben vorziehen. Mit der Hoffnung natürlich, dass dieses Opfer politische Konsequenzen nach sich tragen wird. Siris Vater ist für die Anhänger seiner Partei so etwas wie eine Kultfigur. Nur Ihre Tochter wollten Sie in diese Entscheidung nicht mit einbeziehen. Das verstehe ich sehr gut. Ich werde also nach einer Lösung suchen müssen. Und zwar einer endgültigen, fürchte ich. Siri, tut mir echt leid, aber sie ist wie ein Klammeräffchen. Du hast ja kaum noch Zeit für irgendetwas anderes. Komm, du bist doch nicht eifersüchtig wegen so einer kleinen Mädchen. Nö, bin ich nicht, aber Siri ist schlimmer als Tante Mathilde. Ich sehe dich ja so gut wie nie mehr allein. Da muss man dann schon ins Hallenbad gehen, wo man so allein ja nun auch wieder nicht ist. Naja, wenigstens ohne Siri. Sie kann nämlich nicht schwimmen. Ach, ihr seid ja auch da. Was heißt auch? Wir gehen doch jeden Mittwoch zum Schwimmen. Ja, da hättet ihr sie ja mitnehmen können. Das arme Kind, wo sie sowieso so bedrückt ist. Bin ja kein Freund von Hallenbädern, aber da kann man doch nicht Nein sagen, wenn sie einen fragt, ob man ihr das Schwimmen beibringen kann. Klar kann man das nicht. Ja, dann versuch es mal, Sirilein. Thank you. Nun, es liegt ja auf der Hand, wie es zumindest vorläufig weitergehen wird in der Bank. Dr. Drechsler muss von dem jungen Leitgeb unterstützt werden. Er sollte ohnehin demnächst Prokura bekommen. Und du musst wieder nach Deutschland zurückfliegen und die Zügel in der Hand halten, bis ich wieder aktionsfähig bin. Und es ist zu ärgerlich, von einem Zahn schachmatt gesetzt zu werden. Du untertreibst, Sigrid. Es war kein Zahn, es war der Kiefer. Damit ist nicht zu spaßen. Wenn dir der Arzt von langen Flügen abgeraten hat, dann weiß er, wovon er spricht. Ja, ich sehe es ja ein. Aber auch wenn das überstanden ist, auf längere Zeit kann ich die Führung der Bank nicht mehr übernehmen. Ich bin einfach zu müde dazu. Es ist ungeheuerlich. Dieser Mann wäre um ein Haar Vorstandsvorsitzender geworden. Immerhin war er raffiniert. Er hat einen Alibi-Kunden erfunden, diesen Phantommenschen als Prokurist der Bank, einen Riesenkredit genehmigt. Dann hat er das Geld nach und nach abgehoben, was doch zumindest auf eine kreative Ader schließen lässt, wenn auch auf eine kriminelle. Dass er das Geld an dem Casino verspielt hat, das war allerdings weniger raffiniert. Was mir ein Rätsel ist. Wieso hat niemand bemerkt, was dieser Mann für einen Charakter hat? Du nicht, ich nicht, nicht seine Vorstandskollegen oder die Mitarbeiter in der Bank. Nur Anna mochte ihn nicht.
Von Anfang an. Oh Mann, die weiß, wie man's macht. Ich frage mich, ob eine Frau wie Anna, die nicht nur eine hervorragende Bankfrau ist, sondern auch, was sie bewiesen hat, ein fantastisches Gespür für Menschen besitzt, die außerdem die Mutter der Erbin ist, in der sich also alle Eigenschaften zur Führung einer Bank vereinigen. Ob so eine Frau nicht hoffnungslos unterfordert ist, mit einem pflegeleichten Kleinkind und darauf auf ihren Mann zu warten, der mehr mit seiner Klinik verheiratet ist als mit ihr. Sigrid, ich dachte, dieses Thema sei ein für alle Mal erledigt. Anna hat sich entschieden und du hast versprochen, dass du das respektierst. Ich habe es versucht, ich versuche es noch. Aber die Situation hat sich verändert. Die Bank braucht eine starke, loyale Führung. Außerdem, Was außerdem? diese Ehe wird keinen Bestand haben. Jede Wette. Johannes ist ein liebenswerter, tüchtiger, aber weicher Mann, der Bewunderung, Anerkennung sucht. Aber genau das bekommt er von unserer Anna nicht. Anna stellt Forderungen an einen Mann, aber sie schmeichelt ihm nicht. Eines Tages aber wird er eine finden, genau diese Lücke füllt. Und ich schwöre dir, blitzschnell wird er eingewickelt sein und sich von Anna abwenden. Glaub es mir, Julius. Und wenn, was ich nicht glaube, dann geht das niemandem etwas an. Auch dich nicht, Sigrid. Selbst wenn du Jenins Großmutter bist. So sehe ich das nicht. Ich habe die Verantwortung für die Bank. Und ich sehe die Entwicklung glasklar vor mir. Nur, wenn man den Dingen ihren Lauf lässt, kann es noch Jahre dauern, bis sie eintreten. Jahre, die Anna sinnvoller und nützlicher verbringen könnte. Sigrid, ich warne dich. Menschen sind keine Schachfiguren, die man beliebig hin und her schieben kann. Wenn du versuchst, dich da einzumischen, Anna zu manipulieren, dann sind wir geschiedene Leute. Ich glaube nicht, dass das nur eine leere Drohung ist. Es war schon einmal fast so weit. Aus ähnlichen Gründen. Hast du das vergessen? Nein, Julius. War nur so. Gedanken. Und jetzt musst du dich hinlegen. Du brauchst Ruhe nach dem langen Flug. Na, Siri, hat's dir gefallen beim Schwimmen? Ja, war ganz toll. Hallo, Onkel Albert. Hallo, Patty. Du bist unmöglich, Tante Mathilde. Der arme Albert. Ich werde Papa sagen, dass er ihn zum nächsten Hausmusikabend einladen soll. Misch dich nicht in meine Angelegenheiten. Ich misch mich ja auch nicht in deine. Sonst kann ich deinem Vater ja mal sagen, wer hier ein- oder ausgeladen wird. Wäre sowieso das Beste, ich würde das machen. Bevor man da, ohne dass man was dafür kann, zum Mitwisser und Begünstiger gemacht wird. Komm. Was sagt dieses alte Wort? Wenn ihr Glashaus sitzt, dann nicht auf die Steine schütten. Ja, so ähnlich. Jedenfalls lange hält der Frieden hier nicht mehr. Das spüre ich im kleinen Finger. Über kurz oder lang steckt sie meinem Vater unsere Love Story und dann werde ich singen können. My Bonnie is over the ocean, my Bonnie is over the sea. Aber noch ist deine Bonnie da. Sigrid? Was machst du denn da? Du siehst aus wie jemand, der ein Selbstporträt malen will. So ähnlich ist es auch. Ich habe mich gefragt, wer ich bin. Aha. Und? Zu welchem Ergebnis bist du gekommen? Zu keinem. Ich sehe ein liebendes Weib und ein berechnendes Monster. Die Frage ist nur, was sich durchsetzt auf Dauer. Naja, was auch immer. Auf jeden Fall bist du Großmutter. Und deswegen wollten wir dich fragen, ob du heute deine Enkeltochter haben willst. Johannes hat nämlich heute endlich mal einen Tag gefunden, an dem er nicht stundenlang im OP stehen muss und mit mir shoppen geht. Ja, und hinterher gehen wir schön essen. Jetzt kommt uns der freie Tag wieder vorbei, dass Frauen immer so lange Na. trödeln müssen. Danke, Großmama.
Na, dann macht's gut, ihr zwei. Guten Morgen, Onkel Albert. Guten Morgen, Margot. Schön, dass ich dich sehe. Es tut mir leid, Albert. Aber glaub mir, Bertolt und ich reden auf Mathilde ein wie auf den kranken Gaul. Sogar Silvi, die ja schließlich der Grund für euren Streit ist. Aber sie bleibt stur. Sie hat eure Kinder immer mehr geliebt als mich. Ich war immer nur zweite Wahl. Das ist doch nicht wahr, Albert. Doch, doch, Margot, das ist es. Oh, ich hab oben was auf dem Herd. Entschuldige, aber ich übe mich gerade im Kochen. Guten Morgen. Guten Morgen. Frau Sandwald, ich habe hier die Presse von dem Fall Arbeit und Gottwig. Leider hat man sehr wohl einen Zusammenhang hergestellt zwischen unserer Kontaktstelle und diesem beinahe Coup. Das war doch zu erwarten. Nachdem die beiden so ausführlich zu Protokoll gegeben haben, durch wen sie sich kennengelernt haben, nämlich durch mich. Jetzt seien Sie nicht verbittert. Na, soll ich etwa jubeln? Ich gründe eine Kontaktstelle für entlassene weibliche Strafgefangene. Und schon wenige Wochen nach der Eröffnung nutze ich meine privaten Kontakte zum Bankhaus Hodorf aus, um der Dame einen Kredit zu verschaffen. Und was macht die? Sie hilft dem Bankdirektor, den Tresor der eigenen Bank zu räubern. Fabelhaft. Aber ist doch nicht wirklich was passiert. Das Geld wurde doch sichergestellt. Ja, das ist ja auch alles völlig unerheblich. Nur zufälligerweise ist die Seniorchefin vom Bankhaus Hodorf die Großmutter unserer Enkelin. Und ganz zufälligerweise ist auch der Bankdirektor ein Mitglied unserer Hausmusiktruppe. Und der hockt jetzt in Stadelheim. Langsam wird es peinlich, was alles im Hause Sandwald passiert. Ja, herein. Hallo, Herr Doktor. Ja, Hase. Ist das eine Freude. Sie sind ja tatsächlich noch hübscher geworden, seit wir uns zuletzt in Ihrer Pizzeria gesehen haben. Ja, der Silvio ist auch sowas von lieb zu mir. Bei so viel Molto Amore, da bleibt mir ja gar nichts anderes übrig. Das freut mich. Sie trinken einen Kaffee mit mir. Ja, gerne. Ja, Sie sehen, ich habe mich emanzipiert. Ich bringe den Kaffee von zu Hause mit. Ein richtiger Selbstversorger sind Sie geworden, Herr Doktor. Ich vermisse Sie sehr, Häschen, und nicht nur wegen des Kaffees. Ich Sie auch, Herr Doktor. Ja, und Sie wissen auch, wie ich zu Ihnen stehe. Und deswegen bin ich auch da. Ah ja? Ich meine, Sie sollten sich nichts draus machen aus diesem blöden Geschwätz. Aus welchem Geschwätz? Ja, also, neulich waren der Mühlberger und der Geier bei uns in unserer Pizzeria. Und, ich meine, die kennen mich ja nicht, aber ich kenne die. Die sind ja wer. Und ich war ja bei ihnen immer nur so eine kleine Geschäftsstellenleiterin. Na, jetzt aber, Hase. Sie waren gut, das ist das Wesentliche. Danke, Herr Doktor, danke. Ja, was war denn drin mit dem Mühlberger und dem Geier? Sie wissen doch, dass der Mühlberger Sie nie hat leiden können, ja? Weil er nämlich selber scharf drauf war, Vorsitzender Richter in Ihrem Senat zu werden. Und genau deswegen hat er es auch gesagt. Was hat er gesagt? Dass Ihnen gar nichts anderes übrig bleiben wird, als vorzeitig in Ruhestand zu gehen bei den Skandalen, in die Sie im Moment verwickelt sind und wenn man da so in der Zeitung rumgeschmiert wird. Aber der Geier hat gesagt, dass er das Maul halten soll, der Mühlberger. Ich meine, er hat es natürlich höflicher ausgedrückt, aber gemeint hat er es genau so. Und dass Sie ein anständiger Kerl sind, ein hervorragender Jurist und dass Sie kein schlechtes Licht auf unsere deutsche Justiz werfen. Und ich habe mir gedacht, es freut Sie, wenn Sie hören, dass auch jemand so denkt wie der Geier. Hm? Frau Fessler? Aber bitte behalten Sie doch Platz. Guten Tag. Was kann ich für Sie tun? Ja, also, ich habe mich von meinem Mann getrennt und
Jetzt wollte ich mich eigentlich nur erkundigen, wie das rechtlich aussieht. Ich hätte natürlich auch meinen Schwager fragen können, der ist Senatspräsident. Also Vorsitzender Richter, wie man heute sagt. Ach so, ja. Wie heißt er denn? Den kenne ich sicher. Sanwald. Dr. Berthold Sanwald. Ach ja, aber den liest man ja jetzt öfter. Ein sehr guter Jurist. Nur er ist gegen die Trennung. Und da wollte ich ihn natürlich auch nicht mit in die Sache reinziehen. Patty? Ja? Hallo. Kommst aber spät. Ach ja, ganz zum Schluss kam noch eine Frau in die Kontaktstelle. Wo ist denn Papa? Ist der noch nicht zurück vom Gericht? Doch. Ja und? Er ist zum Angeln. Zum Angeln? Ja. Aber der geht doch immer nur zum Angeln, wenn er Sorgen hat. Ja, ich weiß. Also was ist? War wieder irgendwas mit Silvi? Oder mit Mathilde und Albert? Nein. Ja, aber er muss doch irgendwas gesagt haben. Nein, nichts. Nur, dass ich ihn in Ruhe lassen soll. Sag mal, Papa bleibt aber lang beim Angeln. Allerdings. Sag mal, war wieder irgendwas mit diesem Waffenhändler oder gab's Probleme mit dir? Warum verdächtigst du eigentlich immer mich, wenn Papa eine Krise hat? Naja, meistens war es ja so. Diesmal nicht. Entschuldige. Guten Abend. Wo ist denn Berthold? Beim Angeln. Sag mal, hast du irgendein Problem mit ihm gehabt? Im Gegenteil. Ich habe ihn nicht mal die Dinge gefragt, die mich zurzeit bedrücken. Um ihn zu schonen und nicht aufzuregen. Ja, das wird er sein. Komm jetzt hin, die Frau. Sanwald. Ach, Anna. Wieso klinge ich komisch? Nein, ich habe nur gedacht, Papa ist es. Ach, das ist ja schön. Und du kommst nicht mit? Ja, ich verstehe. Ja. Na ja, klar, du, ich würde wahrscheinlich auch nicht mit dem kleinen Kind über den Teich fliegen alle paar Wochen. Gut, ich werde es ihm ausrichten. Also bis dann, Anna. Ach ja, und sag bitte Johannes liebe Grüße und wir wünschen ihm einen guten Flug. Ja. Bye, bye. Johannes kommt in 2 Tagen nach München. Er muss wohl noch irgendwelche Verträge unterschreiben, die mit dem Verkauf von der Hengsberg-Klinik zu tun haben. Naja, das zieht sich ja ewig. Naja, da hängt eine ganze Menge mit zusammen. So, mein Süßes. Du gehst jetzt mit mir in die Federn und es geschieht dem Papi ganz recht, Dass er dich heute nicht mehr zu sehen kriegt. Gute Nacht. Gute Nacht. Johannes fliegt heute Abend auch nach Deutschland. Vielleicht seid ihr im selben Flieger. Vielleicht. Anna sagt, er wohnt im Hotel. Die Villa Sanwald ist wieder einmal bis unter das Dach voll. Dieser kanadische Au-pair-Boy ist da. Mathilde hat sich von ihrem Albert getrennt. Wieso denn das? Keine Ahnung. Irgendeine Gefühlsabwallung, nehme ich mal an. Dazu neigt sie ja, die gute Mathilde. Tja, im Gegensatz zu dir. Du hast heute wieder mal dein, entschuldige bitte, dein Hodorf-Gesicht, was ich so ganz besonders liebe. Ihr werdet ihr auch wieder einmal mein Sigrid-Gesicht zeigen. Entschuldige mich.
Ich muss telefonieren, bevor es für Deutschland zu spät ist. Sekretär. Entschuldige den späten Anruf. Ich habe eine Frage. Du hattest doch einmal Kontakt zu so einer kuriosen Agentur, die euren Kunden Damen zugeführt hat. Das kannst du betrachten, wie du willst, aber für uns waren die Damen sehr nützlich. Du musst nicht glauben, dass das irgendwelche ordinären Nutten sind. Nein, das wäre ja reines Gift fürs Geschäft. Nein, du. Die haben bessere Manieren als so manche höhere Tochter, sind mehrsprachig und haben nicht selten ein Studium absolviert oder mindestens eine sehr gute Allgemeinbildung. Und sie geben den Männern den Zucker und die Komplimente, nach denen sie lechzen. Was nicht selten zur Folge hat, dass die eine oder die andere in Ausübung ihrer Funktion weggeheiratet wird. Sag mal, Sigrid, wozu brauchst du eine solche Dame? Also das war jetzt eine Schlachtplatte und ein Bier. Das macht 26,50 Mark daher. 26,50, 29. Dankeschön. Kommen Sie jetzt öfters hierher? Ja, vermutlich. Wissen Sie, das hier ist für mich das nächstgelegene Gasthaus. Und am Abend, da bin ich nicht mehr so weit. Ich bin nämlich ein bisschen nachtblind, aber das sage ich sonst niemand. Ja, das ist auch der Grund, warum ich sonst immer ein Taxi nehme. Ich habe mir schon gedacht, er muss weiter her. Ja, oder er hat kein Auto, weil wegen diesem einem einzigen Bier, da können Sie doch fahren. Taxi ist besser. Aber heute gehe ich zu Fuß. Es riecht so schön nach Herbst draußen. Und es ist ja auch eine mondhelle Nacht. Also dann, wiederschauen. Wiederschauen, Dankeschön. Bitte. Was ist passiert? Was soll denn passiert sein? Du warst angeln. Und das ist ein sicheres Zeichen für eine Krise. So habe ich das noch nie betrachtet. Aber du hast recht. Ich habe sie. Die Krise. Ich bin's. Halt du dich da raus. Du musst selber wissen, ob das so toll ist. Das ist ein Hasegeschwätz, Berthold. Du weißt, ich habe die Hase ganz gern, aber das, was sie sagt, ist zu trennen in Gerücht und Wahrheit. Das weiß ich ja auch. Aber Tatsache ist, dass es solche Gespräche gibt. Und nicht nur als Einzelfall, sondern schon hier und dort. Was mich nicht überrascht, ich habe mir das schon gedacht. Nur, es gibt einen Unterschied zwischen
theoretischen Überlegungen, besonders in der Nacht, wenn man nicht schlafen kann. Und Szenen, in denen Personen auftauchen, die dich mit solchen Nachtgespenstern konfrontieren. Wem sagst du das? Wenn einer sich damit auskennt, dann bin ich es. Was meinst du, wie es mir während der Geschichte mit Lea ergangen ist? Ich werde das tun, was das Gerücht als Fazit dieser öffentlichen Schräglage meiner Familie und meines Namens sieht. Ich werde einen Antrag auf Frühpensionierung stellen. Ein finanzielles Problem ist es ja Gott sei Dank nicht. Das wirst du nicht tun, Berthold. Wir leben doch nicht mehr in Zeiten der Sippenhaft. Das nicht. Aber ich habe eine Verpflichtung, Schaden von meinem Amt und meinem Stand abzuwenden. Und wenn ich den Schaden verursache, allein dadurch, dass ich da bin, muss ich gehen. Was hättest du denn getan, wenn mit Lea wirklich etwas passiert wäre und es hätte in allen Zeitungen gestanden? Das ist doch ganz was anderes. Es ist das Gleiche in meinen Augen. Es ist ein Problem des beruflichen Selbstverständnisses. Nun schlaf erst mal, Berthold. Es ist Nacht. Und wie du selbst sagst, bei Nacht sieht man Gespenster, die dem Morgen dann doch nicht mehr standhalten. Was ist denn mit euch los? Das weißt du doch. Deshalb bist du doch zum Angeln gefahren. Wie meinst du das, Betty? Na, weil du enttäuscht von uns warst. I'm so sorry. Ich hätte es dir selbst sagen sollen, das mit Kim und mir. Bevor Tante Mathilde dir erzählt, dass wir miteinander schlafen. Vielleicht lebt er allein? Nein, nein. Er ist verheiratet, steht in den Papieren. Was heißt das schon? Heutzutage. Hey, also hör mal. Komm, der Mann ist 69. Da ist man doch... Sagen Sie bitte. Fesslers, die wohnen doch hier. Er schon. Die Frau, die ist ausgezogen. Und Sie wissen nicht zufällig, wohin? Doch, nur ein paar Häuser weiter zu ihren Verwandten. Sannwald. Dr. Berthold Sannwald. Ein Richter. Ah ja, danke. Bitte. Gute Nacht. Na bitte, wer sagt's denn? So ist die Welt. Patty. Du bist gerade mal 15 und Kim ist 17. Wir haben, selbst wenn man das weit fassen will, die Verantwortung für euch. Schließlich ist keiner von euch volljährig. Habt ihr eine Ahnung, in welche Situation ihr mich da bringt? Es gibt schließlich nicht nur die persönliche Freiheit, sondern auch noch Gesetze. Und wenn man es genau nimmt, dann... Was ist denn hier los? Ach, auch schon da. Warum kommst du denn so spät, Berthold? Dass ich mir Sorgen mache, darüber denkst du wohl nicht nach. Ich habe Verena in unser Bett gelegt und bin selber darüber eingeschlafen. Meine liebe Margot, wir sind vor die Frage gestellt, ob wir dulden, dass Patty und Kim ein Liebesverhältnis haben, und zwar hier in unserem Haus unter unserem Dach. Was? Stimmt das, Patty? Ja, wie soll denn das weitergehen? Das ist die Frage. Andere Eltern sehen das nicht so eng. Wir sind keine anderen Eltern, wir sind deine. Was denn jetzt? Ist mitten in der Nacht. Ein Streifenwagen. Naja, vielleicht wird mal wieder jemand verhaftet bei uns. Oder ein entlassener Strafgefangener sucht Zuflucht. Oder ein weiterer Liebhaber meiner Töchter spricht vor. Man kriegt ja schon langsam Übung damit. Entschuldigen Sie die späte Störung, aber gibt's hier eine Frau Fessler? Ja, es ist meine Schwägerin, sie wohnt oben. Ist etwas passiert? Ja, leider. Der Herr Fessler ist von einem Auto angefahren worden. Er liegt im Krankenhaus. Es ist leider sehr ernst. Um Gottes Willen. Ja, kommen Sie doch herein, Sie gehen am besten erst in den Salon. Ich glaube, es ist besser, ich spreche zuerst mit meiner Schwägerin.
Mathilde? Bitte mach auf, Mathilde. Was gibt's denn, Bertolt? Es ist etwas mit Albert. Bitte zieh dich sofort an, wir müssen ins Krankenhaus fahren. Aber was hat er denn? Einen Unfall. Unten stehen 2 Polizisten, die werden dir alles erklären. Aber das gibt's doch nicht. Er war doch immer gesund. Solange ich ihn kenne, hat er nicht mal eine Grippe gehabt. Ich helfe dir, bitte, jetzt reg dich nicht auf. Wir wissen ja auch nicht mehr, als dass er im Krankenhaus ist. Bitte beeil dich, Anna. Ich hab's nicht so gern, wenn ich erst auf dem letzten Drücker am Flug Ja, ich bin ja schon fertig. Aber gib mir bitte den Abschiedskuss hier. Ich mag das nämlich nicht so gerne am Flughafen auf dem letzten Drücker. Komm bald wieder. So schnell es geht. Komm her jetzt. Das ist lieb, dass du noch einmal angerufen hast, Julius. Dann hast du ja Gesellschaft, wenn ihr tatsächlich im selben Flieger seid und noch nebeneinander sitzt. Flieg gut. Grüß alle von mir. Komm gut zurück. Sie könnten einem doch wenigstens sagen, weshalb er operiert werden muss. Das werden Sie schon noch. Es ist Nacht und da arbeiten Sie halt mit halber Besetzung. Und ich war heute Morgen beim Anwalt, um zu fragen, wie ich mich verhalten muss, wenn ich mich scheiden lassen will. Mathilde, fragen heißt ja noch nicht, dass du es tun wolltest. Und jetzt stirbt er womöglich. Komm. Und ich muss in dem Gedanken leben, dass ich ihn vorher verlassen habe. Dabei. All die vielen Jahre, die wir befreundet waren, aber noch nicht verheiratet, da war ich ganz verrückt drauf, bei ihm zu sein. Du musst einfach positiv denken. Wir müssen ganz fest dran glauben, dass er wieder wird. Wie geht es ihm, Herr Doktor? Sein Zustand ist noch instabil. Wir haben alles getan, was wir tun können. Aber selbst wenn er die Operation überlebt, wird er beeinträchtigt bleiben. Wie meinen Sie das? Wir mussten ihm das linke Bein abnehmen, Frau Fessler. Aber das gibt's doch nicht. Doch. Leider. Es tut mir sehr leid, Frau Fessler. Sie können jetzt zu ihm, wenn Sie das möchten. Aber bitte nur die Ehefrau. Wahnsinn, was bei uns immer alles passiert. Allerdings. Es gab schon mal ruhigere Zeiten. Der arme Albert. Tja. Wir wissen alle nicht, was noch kommt. Sag mal, warum warst du eigentlich heute beim Angeln? Wegen Patty und Kim? Nein, nein. Das war nur die Dreingabe. Jetzt komm. Jetzt sag schon, was es war. Ich sag's dir später. Aber irgendwas wird es ja gewesen sein, was dich geärgert hat. Ja. Hat dich einer angequatscht? Wegen deiner skandalösen Familie? Ein Kollege? Für den du vielleicht eine Zumutung geworden bist? War Frau Hase vielleicht auch bei dir? Nein, mit mir hat keiner geredet. Aber ich bin ja nicht blind. Oder taub oder blöd. Die Hase hat's dir also gesteckt. Und danach bist du zu Rottmann, zu einem Männergespräch. Weil mit mir kann man ja nicht darüber reden, weil ich bin ja nicht belastbar. Und außerdem habe ich sowieso ein schlechtes Gewissen. Du kennst mich sehr gut. Das will ich aber auch hoffen.
Tante Mathilde. Silvi, was machst du denn hier? Patty. Ich dachte, Tante Mathilde ist vielleicht froh, wenn sie aufwacht und jemand da ist. Weißt du, ich wollte ihr Frühstück machen. Genau, das dachte ich auch. Na, dann leg dich hin. Okay. Aber ich sag dir eins, wehe du schnarchst. Aha. Also, schlaf gut. Ja, du auch. Nacht. Nacht. Du? Was ist denn? Ist es eigentlich schön mit Kim? Mann, du fragst vielleicht Sachen nach so einem Tag. Ich meine ja nur. Aber der mag dich wirklich gern. Das habe ich gesehen. Ich wünschte, ich hätte auch mal einen, der mich wirklich lieb hat. Und nicht immer nur mit mir ins Bett will. Schlaf jetzt. Bitte, Silvi. Mir reicht's für heute, ehrlich. Und außerdem, von uns mag dich jeder. Okay. Nacht. Okay. Schlaf gut. Ja, dann müssen wir uns wohl trennen, Julius. Du könntest bei mir wohnen. Ist zwar alles ein bisschen junggesellenhaft improvisiert, da ich jetzt immer ein halbes Jahr in Amerika bin. Aber das Gästezimmer wäre rasch gemacht. Das ist nett von dir, aber ich denke, es ist besser, ich wohne im Hotel. Ich erwarte Nachrichten da. Außerdem bin ich sowieso die ganze Zeit unterwegs. Nachher muss ich zu dem Arzt, der meine alte Klinik gekauft hat. Dann muss ich zu meinem Steuerberater, zur Bank, zum Notar. Die Sanwalts erwarten dich natürlich auch. Und das alles in 2 Tagen. Dann gute Verrichtung, Johannes. Danke dir, Julius. Wir sehen uns dann in Kalifornien. Bis dann. Ja, Siri, ja, sag einmal. Ja, wo bist denn du heute so hin in aller Früh? Zusammenwalz, Kim helfen. Na. Jetzt gehen wir erst in die Dusche und anziehen und dann frühstücken wir. Und wir wollen doch heute einen Ausflug machen. Onkel Romal, du und ich. Irgendwelche Nachrichten für mich gekommen, solange ich weg war? Ja, guten Abend, einen Moment bitte. Herr schöner Professor. Danke. Ein Cappuccino, bitte. Na, Siri, möchtest du nicht mit den Kindern spielen? Nein, ich will mit dir nach Hause gehen und mit Kim spielen. Ja. Tja, Elsa, das wird nicht so einfach sein mit dem Kinderheim. Wissen Sie, ich habe ja auch schon drüber nachgedacht. Und mit den Heime habe ich es ja eh nicht. Wie wär's denn, wenn wir sie behalten würden, die Siri? Sie meinen Sie und ich? Ja, warum nicht?
Ihre Leute sind doch tot, haben sie gesagt. Oder zumindest nehmen sie es an. Und ich habe mir heute immer schon gewünscht, einmal ein Enkelkind zu haben. Und Sie würden vielleicht auch wieder auf andere Gedanken kommen. Sie wissen schon, was ich meine. Es ist eh schon besser mit Ihnen, seit die Siri im Haus ist. Ein Großvaterbischof mit Kind. Es wäre mal was Neues. Ich werde drüber nachdenken. Danke. Den habe ich nötig. Nein, danke. Du bist ja immer noch kaffeesüchtig. Anita! Also, das ist eine Überraschung. Sag mal. Du, ich habe dich schon ein ganzes Weilchen beobachtet, weil ich mir gar nicht ganz sicher war, ob ich die wollte, die Überraschung. Na, hör mal, wenn man sich nach so vielen Jahren wiedersieht. Ja, schon. Aber es gibt ja manche, die werden arrogant, wenn sie Karriere machen. Herr Professor? Du scheinst zu dem Ergebnis gekommen zu sein, dass dem nicht so ist. Richtig. Ja, und wie geht's dir? Was hast du gemacht? Ja, was habe ich gemacht? Ja, ich bin verheiratet seit 15 Jahren und habe 5 Kinder. Du hast was? 5 Kinder. 4 Jungen, ein Mädchen. Also da kann ich nicht mithalten. Obwohl, ich habe eine ganz hübsche Tochter mitgeheiratet. Und als stolzer Vater und Ehemann habe ich natürlich ein Foto dabei. Schau mal, das ist Jenin. Und das ist meine wundervolle Frau, Anna. Gratuliere. Danke. Hallo, Anita. Aha. Und der Herr, der da kommt, das ist mein Mann. Morgen. Anna! Ich wollte nur mal kurz vorbeischauen. Das ist lieb. Setz dich. Sag mal, gibt es eigentlich was Neues in der Gottlieb-Geschichte? Nein. Und wie geht's jetzt in der Bank weiter? Drechsler hat die nötigen Vollmachten, Leitgeb wird ihn unterstützen. Und vorerst ist ja auch Julius dort, bis ich selber wieder fliegen darf. Was macht dein Kiefer? Kommt langsam wieder in Ordnung. Du siehst heute auch besonders gut aus. So gelöst und richtig schön. Wenn du das sagst. Vielleicht ist ja doch etwas daran. Wo ist was dran? Ja, dass die Gedanken oder die Seele oder was auch immer sich auch im Aussehen bemerkbar machen. Ich hatte sehr schlimme Gedanken, Anna. Aber ich habe sie bezwungen und darüber bin ich sehr glücklich. Grüß dich, Berthold. Ich wollte gerade nach dir schauen. Wie geht's dir denn? Es geht. Irgendwie. Das Problem ist vertagt. Und warum? Es gibt zurzeit ein paar andere. Unterfordert ist. Mit einem pflegeleichten Kleinkind und darauf auf ihren Mann zu warten, der mehr mit seiner Klinik verheiratet ist als mit ihr. Sigrid, ich dachte, dieses Thema sei ein für alle Mal erledigt. Anna hat sich entschieden und du hast versprochen, dass du das respektierst. Ich habe es versucht, ich versuche es noch. Aber die Situation hat sich verändert. Die Bank braucht eine starke, loyale Führung. Außerdem, Was außerdem? diese Ehe wird keinen Bestand haben. Jede Wette. Johannes ist ein liebenswerter, tüchtiger, aber weicher Mann, der Bewunderung, Anerkennung sucht. Aber genau das bekommt er von unserer Anna nicht. Anna stellt Forderungen an einen Mann, aber sie schmeichelt ihm nicht. Eines Tages aber wird er eine finden, genau diese Lücke füllt. Und ich schwöre dir,
Blitzschnell wird er eingewickelt sein und sich von Anna abwenden. Glaub es mir, Julius. Und wenn, was ich nicht glaube, dann geht das niemandem etwas an. Auch dich nicht, Sigrid. Selbst wenn du Jenins Großmutter bist. So sehe ich das nicht. Ich habe die Verantwortung für die Bank. Und ich sehe die Entwicklung glasklar vor mir. Nur, wenn man den Dingen ihren Lauf lässt, kann es noch Jahre dauern, bis sie eintreten. Jahre, die Anna sinnvoller und nützlicher verbringen. Es ist schlimm, so etwas zu sagen, Berthold. Aber die Kleine ist in dem Moment eine Waise, in dem meine Freunde ihr Land betreten. Ja, aber in dem Fall hätten Sie doch sicher Asyl bekommen hier in der Bundesrepublik. Ja? Nur, nach allem, was Sie mir geschrieben haben, meine ich, dass Sie einen spektakulären Märtyrertod einem Exilleben vorziehen. Mit der Hoffnung natürlich, dass dieses Opfer politische Konsequenzen nach sich tragen wird. Siris Vater ist für die Anhänger seiner Partei so etwas wie eine Kultfigur. Nur Ihre Tochter wollten Sie in diese Entscheidung nicht mit einbeziehen. Das verstehe ich sehr gut. Ich werde also nach einer Lösung suchen müssen. Und zwar einer endgültigen, fürchte ich. Siri tut mir echt leid, aber sie ist wie ein Klammeräffchen. Du hast ja kaum noch Zeit für irgendetwas anderes. Komm, du bist doch nicht eifersüchtig wegen so einer kleinen Mädchen. Nö, bin ich nicht, aber Siri ist schlimmer als Tante Mathilde. Ich sehe dich ja so gut wie nie mehr allein. Da muss man dann schon ins Hallenbad gehen, wenn man so allein ja nun auch wieder nicht ist. Naja, wenigstens ohne Siri. Sie kann nämlich nicht schwimmen. Ach, ihr seid ja Vorstandsvorsitzender geworden. Immerhin war er raffiniert. Er hat einen Alibi-Kunden erfunden, diesem Phantommenschen als Prokurist der Bank, einen Riesenkredit genehmigt. Dann hat er das Geld nach und nach abgehoben, was doch zumindest auf eine kreative Ader schließen lässt, wenn auch auf eine kriminelle. Dass er das Geld an dem Casino verspielt hat, das war allerdings weniger raffiniert. Was mir ein Rätsel ist. Wieso hat niemand bemerkt, was dieser Mann für einen Charakter hat? Du nicht, ich nicht, nicht seine Vorstandskollegen oder die Mitarbeiter in der Bank. Nur Anna mochte ihn nicht. Von Anfang an. Oh Mann, die weiß, wie man's macht. Ich frage mich, ob eine Frau wie Anna, die nicht nur eine hervorragende Bankfrau ist, sondern auch, was sie bewiesen hat, ein fantastisches Gespür für Menschen besitzt, die außerdem die Mutter der Erbin ist, in der sich also alle Eigenschaften zur Führung einer Bank vereinigen. Ob so eine Frau nicht hoffnungslos... Auch da. Was heißt auch? Wir gehen doch jeden Mittwoch zum Schwimmen. Na, da hättet ihr sie ja mitnehmen können. Das arme Kind, wo sie sowieso so bedrückt ist. Ich bin ja kein Freund von Hallenbädern, aber da kann man doch nicht Nein sagen, wenn sie einen fragt, ob man ihr das Schwimmen beibringen kann. Klar kann man das nicht. Na, dann versuch es mal, Sirilein. Thank you. Nun, es liegt ja auf der Hand, wie es zumindest vorläufig weitergehen wird in der Bank. Dr. Drechsler muss von dem jungen Leitgeb unterstützt werden. Er sollte ohnehin demnächst Prokura bekommen. Und du musst wieder nach Deutschland zurückfliegen und die Zügel in der Hand halten, bis ich wieder aktionsfähig bin. Ach, es ist zu ärgerlich, von einem Zahn schachmatt gesetzt zu werden. Du untertreibst, Sigrid. Es war kein Zahn, es war der Kiefer. Damit ist nicht zu spaßen. Wenn dir der Arzt von langen Flügen abgeraten hat, dann weiß er, wovon er spricht. Ja, ich sehe es ja ein. Aber auch wenn das überstanden ist, auf längere Zeit kann ich die Führung der Bank nicht mehr übernehmen.
Ich bin einfach zu müde dazu. Es ist ungeheuerlich. Dieser Mann wäre um ein Haar. Once in a while you feel a pain inside. When the clouds are low and nothing seems to be right. Feeling blue, but glad to know that there's a place to go. There's a place where love is strong, where you know that you can leave your woes behind. There's a place where you belong, 'cause nobody knows you better than at home. Und wie geht das jetzt weiter mit Siri? Wenn ich das wüsste. Nur, das sind im Moment meine kleineren Sorgen. Die größeren sind, dass ich weiß, wie bedroht meine Freunde sind, wenn sie jetzt nach diesem Umsturz nach Afrika zurückgeflogen sind.